Kälteanlagen und kryogene Systeme sind extremen Belastungen ausgesetzt. Nur perfekte Schweißnähte halten diesen Bedingungen dauerhaft stand. Das Tate-Orbitalschweißgerät sorgt für spannungsarme, dichte Verbindungen in flüssigem Stickstoff, Sauerstoff oder Helium. Besonders geeignet für Edelstahl- und Nickellegierungen in tiefkalten Anwendungen. Verlassen Sie sich auf Tate für stabile Leistung in extremer Kälte. Jetzt Kontakt aufnehmen.